unflätiger Wunsch. Schieb den Riegel leist zur Seite, entsperre mir die Steige, lass einen Spalt die Türe auf, damit ein Lichtstrahl zeige, welches Kämmerlein dich hegt. Wenn der Himmel Sterne trägt und die Alten selig schlummern, komme ich mit flüsternden Schritten, erklimme schleichend deine Bleibe, um lächelnd Einlass zu erbitten. Dann verschließen wir die Kammer, auf dass kein Laut nach außen fliegt, wenn uns übergroße Sehnsucht mit aller Macht zusammenzieht und wir küssend niedersinken. Von deinen Lippen will ich trinken, als dann mit Schnelle uns entwirkend, befreiend uns vom Fadenzwang, ergründen wir mit staunend Blick, wie auch mit sanftem Fingergang. Hernach der Zungewanderschaft offenbart mir deine Züge, mit kleinen Schritten forsche ich und verweile zur Genüge an den dargereichten Gaben. Solch Kost soll eine Andacht haben, ehe es mich zum Brunnen zieht, der sich im seichten Tal versteckt, einen Hagestolz erwartend, der ihn aus dem Schlaf erweckt. Will mich an der Süße laben, die deiner Mitte hold entspringt, mir das Herz zur Schnelle mahnt und mein Blut in Wallung bringt. Begierde lenkt mein Handeln. Auf solch gepriesen Pfad zu wandeln, mit eilend Atem eng umschlungen, bis das Erschöpfung uns erlöst, möchte ich mit dir gern wagen. Dieser Wunsch sei dir entblößt.